Das Foto dann, gell? Ah ja, du müsstest eigentlich da ums Eck sein. Komm mit einem weißen Sportwagen daher, Maxi. Okay, ich ruf dich grad an. Ah! Yo, what up, nigga? Yeah! Und schau aus, du bist sowas von gay. Yeah! Yo, bitch! Ich schau mal auf der Karte nach. Okay, wir sind relativ weit rechts oben. Keine Ahnung. Wow! Im Affenzahn. Ist das alles was? Boah. Kurz angedeutet. Wie's vorn, wie er sich einhängt. Schön. Wo ist denn da der Ammu-Nation? Has stolen 10 vehicles in GTA Online. Nice, Harry. Ja, genau. Yo, bitches. Gehen wir da mal gemütlich rein. I'm gonna seriously fuck you up, man. Ah, stupid dick. You scumbag. Was war das für ein Uppercut? Genau. Der war genial. Helf mir! Nein, lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe. Wo ist denn wegen dem scheiß Uppercut? We did everything by the book. Ja, Max, wie wär's, wenn wir Tankstelle ausrauben gingen, ha? Ja, passt. Bin ich dabei. Ich hol mir noch ein bissel Mun. Ich würd aber nicht die Tankstelle nehmen, Maxi. Meh nix. Ach so, das sitzt schon. Die wippen voll. Ja. Lass mich doch glatt da, aber. Hey, ja, da bin ich auch dabei. So, ich mach da gleich auf. Zeiten. Ach, die Dosen haut er einfach weg. Ah, der ist ja ganz schön rabiat. Und ist aufgesprungen. Au! Du Arsch. Alter Schwede. So, komm, da gehen wir jetzt rein. Hey. Hey. Jesus, I hold these takings. I think I pissed myself. Oh. Jetzt haben wir aber kein Geld gekriegt, Maxi. Ja, das ist richtig. Ja. Da liegt der Westen da hinten, aber nein, ist das Sackel. Sackerl. Sackel. Ja, leider hast du das jetzt vereitelt. Go up to the register, the store clerk was in manually with E. Weil ich kann nicht mehr rein jetzt. Ja, nicht. Ah shit, okay, wir haben's vergeigt, Maxi. Wir müssen flüchten. In den Truck! Was? Ins Batmobil. Ach so. Oh shit. Warte, steig du vorne ein. Nein. Er sitzt ja automatisch schon mit. Alter Schwede. Ah! Ja, ich geb mir schon. Gib Gas, gib Gas! Oh Gott. Oh shit, wir haben schon Botschen gesehen. Er geht keinen Schuh. Servus. Ah, da kann man mit dem Zug weg fahren. Geil. Die hängen wir locker ab. Oh, die hängen wir wirklich locker ab. Oh. Bist du noch da, Harry? Ja, ja, freilich, aber ich weiß nicht, wie man Waffen wechseln tut. Schau mal hinter uns. Ah, ich bin rausgesprungen, shit! Oh. Komm her! Er kann's nicht lassen. Oh shit. Ja, okay, jetzt kann ich's aa net lossen. Oh, der Zug kimmt! Ah ja. Zug kimmt! Eine! Geh weiter! Geh weiter! Schnell! Oh shit! Oh shit! Quick links so. Oh Gott. Oh shit, is do eng. Do, wenn jetzt was kimmt. Ja, genau. Völlig verrotzt. Ich in die Perspektive, dass es spannender is. Okay. Oh, fuck. Einfach weiterfahren, das war nix gewesen, Max. Oh! Ja, und jetzt? Schau dir an, wir schauen. Ja. Boah, du hast ja grad so Ja, und jetzt geht's automatisch weiter. Au! Oh Mann. Oh. Ich muss weiter. Ich hoff, ich kann die Beutel dann schicken, Alter. Also, Alter, wenn das nur einmal geht, jetzt mit dem Parachute. Oh! Oh! Wie setzt man den Parachute ein eigentlich? Weißt du das? Na, weiß ich net. Du Penner. Boah! Du Sack! Ich wollt einfach den Parachute nehmen. Mir haut's eh wieder runter. Boah! YOLO! Oh mein Gott. Oh shit. Man, it's like a sweatshop up in here. You know how it is. We work non-stop sifting through all these tracks. Das hat so geil ausgeschaut. Wir fahren praktisch jetzt mit Supercars irgendwo hin. Aber das können wir ja trotzdem einmal machen einfach, oder? Alle. Passt, geht schon los. Launching Session. Ah, da kann man sich jetzt das Vehikel auswählen. Boah. Alter. Das sind ja Wahnsinnsdinger. Grotti Turismo. Alter. Boah, was ist denn das? Ah, den nehm ich, eindeutig. Ich nehm den. Gespannt, was du hast. Das gibt's doch jetzt nicht. Na, nicht, oder? Genau dieselbe Farb. Na, du bist. Genau dasselbe Auto, genau dasselbe Farb. Das gibt's nicht. Oh Mann, Harry. Boah, das schaut cool aus. Well, I mean, Ja, das ist genau dasselbe. Das gibt's ja nicht. So ein Penner. Da rechts über den Hügel. Shit. Jetzt rennt er schon noch rum und gratuliere. Ja. Und so, was sind das für Brücken? Was ist das für komische Brücken, ne? Klack, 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 klack. Oh! Holy shit, der arme Kerl. Ups. Vier Sterne, das war irgendwas Größeres, Harry. Und wir haben das beschissenste Auto ever. Vier Sterne. Okay, ich glaub, dass das da die Militärbasis ist. Ja. Wo sind wir jetzt grad auf der Map? Ja. Muss man das anschauen. Ah, okay, links oben, ja. Oh, die kommen, fahr zu, fahr zu, fahr zu. Oh shit. Ja, ja. Ah! So special. Oh mein Gott. Holy shit. Boah, ich bin schon tot. Wirklich? Ja. Ah, deswegen fahrt nix mehr. Ja, da kräht echt kein Hahn danach. Ja. Null. Wenn's da irgendwas fladderst. In der Gegend. Und rammt se alle um. Ah! Servus. Ich steig aus. Weiter! Die Strömung, au! Interessant. Ich seh's. Ah, irgendwas mit Eis gesagt. Das ist so im Arsch. Fahrt noch wie ein Einser. Schau hin. Das ist ja. Grün hat's ihm runnergehauen. Ich hab mich grad mit der flachen Hand reingehauen. Da! Sau gut. Hängt da oben. Boah! Geil. Ja, das ist mit Sicherheit so eine Rennstrecken. Rennstrecken. Ah ja, da vorne ist eh schon so ein Teil. Oh! Alter, da fahren Golf-Buggies um und um. Und ich hab grad einen schweren Unfall gebaut. Wow! Ja. Schau, den hat's so eingezwickt mit seinem Golfwagen, der ist schon tot. Shit, der Arme. Achso, Tattoo-Geschäft ist das. Ja, das wird jetzt nicht offen haben, oder? Du, doch. Glaub ich schon. Aber das wird der falsche Eingang sein. Da, da, schau. Auch nicht. Wie war's mit vorne, ne? So. Ja. Das war so klar. Da schau hin. Spezi. Rammen wir mal die Leiche weg, oder? Ja. Ich glaub, du hast grad den Tätowisten verärgert da drinnen. Hey, schau, der rennt schon raus. Oh. Der haut jetzt zusammen. Ja. I'll kick your ass. Ja, aber dann können wir uns nicht mehr tätowieren lassen, wenn ich zusammenhau. Ich geh mal rein. Ja. The tattoo studio is closed, come back later. Ja, super, Axi, ja. Da rennt er. Sorry. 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 Harry, tut mir leid. Wie immer versaust das. Sogar so einen Tankstellenraub hast du versaut.